Hauptsache wir sind fit und wir können es löten. Oh! Fünfer Scarabee, 150 Tacke. Wow! Geiler Winning Base Game. Jetzt haben wir die Kakerlake mal gegönnt. Endlich. Nach einer halben Ewigkeit. Seitdem sie mich verfolgen. Noch nie Fünfer Kakerlake gesehen. Wobei ich sagen muss, das war ja auch noch ein Vierer. Da war ja noch ein Buch dabei. Eine Trüffelschweinennase schlägt hoffentlich zu. Und zwar mit der Blanke Faust. Was kriegen wir für ein Symbol? Zähne. Zähne. Da merken wir schon so dickes Volles. Der erste Spin gleich mal ein Vierer. 62 Tage immer auf dem Tauchen stehen. Oh! Und das erste Vollbild! Geil! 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 200 Tacke, Leute! 200 Tacke! Schön! Jetzt noch mal ein Schernes Volles und dann ist das Ding gegessen hier. Dann ist der Drops gelutscht. Komm, gönn! So soll es sein, geht doch. Ajo! Komm schon, noch mal ein Dreier hier. Aja, fährt zwischendurch, weißt du. So hübschen. Komm jetzt noch ein Schernes Volles. Oh, Verlänger! Verlänger! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Nächster Spin! Boah! Nochmal ein Volles hier! Geil! Geil! Geil, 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 geil! Nochmal ein 200 Obertruck. Super! Nochmal ein Vollbild Zähne, Alin. Super! Return of the Dead. Scher gekönnt, Alter! Letzter Spin! Gut! 481 Tacken, meine Freunde! 481 Tacken! Und das ruckzuck! Rucki zucki! 150 im Basegame und 2480 nochmal in den Freispielen. Das ist super! Weiter geht's! Der ist offen, Amin. einspäck auf. Das ist hoffe, Append. So. Ich habe eine Wege. Eine Wege.